Ja, min bleedheit. Ah, da bist du. Ich hab gemeint, du gehst ins Fitnessstudio. Nein, nein, ich hab gesagt, ich geh trainieren. Aha. Und was genau trainierst jetzt da herinnen? Mein Trinkarm. Eins, zwei, drei und vier. Grüß Gott. Grüß Gott. Die vier Radler dad ich abholen. Was für vier Radler? Bei mir hat keiner was bestellt. Ja, die haben angerufen, dass sie abgeholt werden wollen. Das is ein Witz, oder? Mir dun eh, was mir kennen. Ja, ich find's net witzig. Mitten aus meinem Mädelsurlaub holt er mich raus, der Zipfi. So haben wir's ausgemacht. Ich fahr mit die Mädels zum Wellnessen und die Herren dun Radl fahren. Und was is jetzt? Jetzt kann ich se abholen, die besoffenen Waagscheidl. Nur weil mir den Bus haben. Ach, die vier Radler meinen Sie, die hocken da hinten. Au, jetzt mein ich, mir fann's dann einen Helm aufhocken. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.